Alles fertig außer Entlüftungshütte? Wo kann ich sie bekommen? Ob Standardgrößen oder Sonderanfertigungen. All unsere Produkte werden in der Schweiz hergestellt und werden von unseren Fahrern direkt auf die Baustelle zu unseren Kunden geliefert. Die Bestellung ist sehr einfach. Bei der Bestellung musst du Folgendes beachten. Nimm den Durchmesser der Rohre auf, messe auch die Länge des Rohrs ab, schlag den Typ und das Material im Devis nach. Falls die Einfassung noch nicht vorhanden ist, kannst du auch das Antares Air-System mit Einfassung, Rohschale aus Mineralwolle und Antares-Lüfter bei uns eingeben. Deine Bestellung kannst du unkompliziert telefonisch, per Mail oder über unseren Online-Shop einreichen. Unsere Produkte sind patentiert von hoher Qualität und enthalten keine Klebstoffe. Das macht unsere Produkte zirkulär. Sie sind demontierbar, recycelbar und können wiederhergestellt werden. Du erhältst ein nachhaltiges Produkt mit einer langen Lebensdauer. Mit unseren Produkten entscheidest du dich für Schweizer Qualität, Service und Zirkularität. Seit 3 Generationen sind unsere Produkte auf den Dächern und werden von Handwerkern wegen unserer Zuverlässigkeit und einfachen Montage gewählt. Ruf uns an oder besuch uns online. Ausschreibungstexte oder Datenblätter stehen dir zum kostenlosen Download bereit.